bin seit 2 bis 3 Tagen überlegen, welche Char-Konstellation auf dem nächsten FET für Fast Progress die beste wäre und wollte mal nachfragen, wie du das siehst. Tja, mein Freund, das freut mich natürlich, dass du mich das fragst. Ich habe absolut keine Ahnung. Nein, Spaß. Welche Char-Kombi die beste für FEC, für Fast Progress? Naja, also das Ding ist halt, letztes Mal war glaube ich sogar ein Blade, oder war es ein Ranger? Scheiße, ich weiß nicht mehr. Auf jeden Fall war letztes Mal kein Elle oder Psy der Erste auf Maximallevel. Das weiß ich noch und auch kein Ringmaster. Ich glaube, der Erste war actually ein Blade. Oder es waren auf jeden Fall einige Blades in den Top 10. Also als der Erste 160 erreicht hat, waren glaube ich 4 Blades oder so in den Top 10. Und da haben mich auch einige Leute gefragt, wie das sein kann, weil ich und eigentlich jeder andere auch, sagt ja immer, dass Elle, Psy und AM und so oder die AOE-Klassen halt am schnellsten leveln. Und gut, der Grund dafür war halt, es gab kein Level-Race. Also, wenn mich jetzt nicht alles täuscht, aber ich bin mir ziemlich sicher. Es gab ja gar kein Level-Race. Also, ich meine, natürlich kriegst du als erster 160er, beziehungsweise wenn du unter den ersten 100, was auch immer, 160ern bist, kriegst du ja eine begrenzte Belohnung. Aber du musst ja nicht der Erste sein. Das ist ja genau das gleiche wie jetzt mit 165er Belohnungen, mit diesen Archangel-Waffen. Solange du siehst, hey, ich bin gerade Platz 12 und das kann man tagtäglich, die wird sogar stündlich aktualisiert, die Rangliste oder so, kannst du ja immer auf der Website nachschauen, welcher Rang du gerade bist und wie viele Belohnungen noch verfügbar sind. Und das heißt, du musst nicht der Erste sein. Ich meine, wenn du siehst, du bist gerade Rang 7, dir fehlen noch 50%, und es gibt erst einen auf Maximallevel. Ich meine, warum sollst du dich dann stressen? Dann höre ich doch auch auf zu leveln und farmen lieber. Ist ja dann schon fast Zeitverschwendung, das Leveln. Kann man fast sagen. Solange man halt noch innerhalb der ersten 100 Leute oder whatever ist, also so, dass man halt die begrenzten Belohnungen bekommen kann. Aber, ja, davon mal abgesehen, also wahrscheinlich war es letztes Mal einfach so, dass der Typ, der halt Erster war, permanent nur gelevelt hat. Und die anderen haben halt nicht permanent nur gelevelt, die haben wahrscheinlich noch irgendwas anderes gemacht. Und der eine hat halt einfach heftig auf Maximallevel gegeiert, um der Erste zu sein. Das ist halt dann einfach eine verschiedene Prio. Heißt jetzt nicht unbedingt, dass Blade oder Ranger jetzt schneller leveln als Psy und Elle. Also das hat damit eigentlich nichts zu tun. Und wie gesagt, wenn jetzt jemand mit Blade 80 Stunden levelt und jemand mit Elle nur 60 und der Blade ist dann vor dem Elle, dann weißt du aber nicht zwingend auch, okay, haben die wirklich gleich viel gelevelt. Vielleicht hat der Elementor einfach weniger gelevelt und dann wird es wahrscheinlich auch eher daran liegen. Und andere Gründe. Und zwar würde es dich interessieren, wie das mit unterschiedlichen F-Coin-Kapital aussieht. Meinst du, wenn man eher Free-to-Play oder wenn man eher Pay-to-Win ist oder was? Puh. Das ist eine gute Frage. Sir. Also ich denke, ein Blade ist eher nicht so klug, weil man jetzt komplett Free-to-Play bleiben will. Da würde ich dir eher zu einem Knight raten. Also wenn du eher kein oder wenig Geld ausgeben willst, einmal die Flask holen, aber nichts mit Power-Ups etc. Das hört sich ziemlich nach Knight an, nicht nach Blade. Also wenn du so wenig investieren willst, also nahezu nichts, dann definitiv Knight über Blade. Weil der Knight im Verhältnis gefühlt 100-fach günstiger ist. Also effektiv wahrscheinlich nur so 5- oder 10-fach, aber das reicht ja auch schon. Also dann auf jeden Fall kein Blade und wahrscheinlich auch kein Ranger. Das Problem ist beim FEC-Server, weil es auf Bow-Ding eigentlich auch fast so ist, zumindest bei Lucaris Crystal Bow, glaube ich, dass Ranger auf dem FEC-Server beliebter ist als Blade, weil Ranger einfach die beliebteste Klasse im Spiel ist. Und Ranger und Blade sind deswegen unfassbar teuer. Und bei Ranger macht es aber eigentlich sogar wenig Sinn, weil vor allem was DPS angeht, also wenn du sagst, für einen guten Start oder für, was hast du geschrieben, für Fast Progress ist Ranger jetzt eigentlich nicht unbedingt so krass. Also er levelt zwar schnell wegen Hit and Run im Low-Level, aber die Equipment-Kosten sind geisteskrank und für das Equipment, was du dir leisten kannst, wenn du wenig Geld investierst, wirst du halt wahrscheinlich Schwierigkeiten bekommen im Damage und so. Weil du kannst dir halt einfach kein wirklich gutes Equipment leisten. Und Ranger braucht aber eigentlich gutes Equipment, um viel Schaden zu machen. Und das wird dort halt schweineteuer sein. Fast so teuer wie Blade Equipment, dann kannst du auch gleich ein Blade spielen.
Weil der auch mit schlechtem Equipment viel mehr Schaden macht als Ranger. Oder mit schlechterem Equipment. Und dann 2 Chars. Wenn du Fast Progress willst, hoch hinaus willst, viel erreichen willst, dann 2 Chars. Wenn du beim Serverstart anfängst. 3 Chars. Das Problem ist, sobald du mindestens 3 Chars hast, brauchst du eigentlich Party-Scrolls. Niemand wird dich in seine Party lassen, wenn du sagst, du levelst mit 3 Chars. Also außer du kennst die Person. Das macht keiner. Da wirst du immer gekickt werden, früher oder später. Also müsstest du eine eigene Party machen. Wenn du aber nur 3 Chars hast, fehlt dir sau viel Damage für Link Attack. Das heißt, du bräuchtest Party-Scrolls. Also keine gute Idee. 2 Chars ist halt gut, um bei anderen Leuten in die Party zu gehen. Und sobald du mehr als 2 Chars hast, willst du eigentlich entweder direkt 8 machen, um dir die Party-Scrolls zu sparen. Und alles zwischen 2 und 8, also 3 bis 7, erfordert eigentlich, dass du Party-Scrolls kaufst. Und die sind schweineteuer. Deswegen würde ich davon abraten. Also meiner Meinung nach, vor allem Free-to-Play, sollte sich immer 2 oder 8 Chars machen. Alles andere geht nur, wenn du payst oder wenn du es dir halt in-game irgendwie finanzieren kannst. Aber wenn du dir jeden Monat 5500 F-Coin Party-Scrolls kaufen musst, ist halt dann 5500 F-Coin, die du nicht für irgendwas anderes ausgeben kannst. Das musst du halt auch immer bedenken. Da fehlen dir dann jeden Monat irgendwo 5500. Wobei man natürlich sagen kann, wenn du viel spielst, lohnt sich natürlich auch wieder. Kannst du auch sagen, du kriegst auch 20% mehr Damage als mit Global Attack. Also wie ich dich kenne, wirst du ja wahrscheinlich nicht so ultra viel spielen. No front. Also nochmal zusammengefasst, für Free-to-Play würde ich dir eher Knight empfehlen. Und wenn du Geld ausgibst, dann entweder Blade oder irgendeine andere Klasse. Da kannst du es dir eigentlich aussuchen. Aber du brauchst halt eine Klasse, die auch Bosse killen kann. Und das können halt Elementor, Psy, RM nicht. Bei einer M hat ja sowieso jeder. 2 RMs würde ich sagen, macht am wenigsten Sinn. Egal, ob man Free-to-Play ist oder nicht. Aber das wäre das große Problem, ist, wenn du jetzt einen Elementor hochlevelst, dann ja, kannst du halt keine Bosse töten. Und als Psy auch nicht wirklich. Also brauchst du eigentlich schon Damage-Dealer, um dann wirklich Fettkohle zu machen und Bosse zu farmen und so. Ohne kannst du es eigentlich vergessen. Das Problem hatte ich ja beim letzten FEC auch. Ich hatte die Chars. Gut, sie hatten eh kein Equipment. Aber der Einzige, der Equipment hatte, war mein Elle und der konnte halt nichts machen, weil er halt Elle ist. Ich konnte nicht mal Clockworks töten. Aber Knight 1v1 oder AOE? 1v1 natürlich. Sir? Also im Low-Level kann man AOE Knight spielen, aber ab 75, aber langfristig schon 1v1. Mit 2 Chars ist man eigentlich zum 1v1 gezwungen, sonst kann man ja keine Bosse machen. Ja. Exactly. Außer Ranger Main. Naja, ich meine, du kannst dir mit jedem Char eine zweite Stat-Page holen. Also stimmt jetzt nicht so wirklich. Also wenn du dir den Battle Pass holst, zweite Stat-Page, dann kannst du ja mit jedem Char 1v1 und AOE machen. Also außer Ellipse und RM. Aber dann kannst du immer mit jedem AOE spielen und dann später. Oder zum Giegen und so immer auf deine 1v1 Stat-Page wechseln. Problem ist halt, wenn du wirklich Hybrid spielen willst, 1v1 und AOE in einem Char, brauchst du halt auch 2 Equipments. Weil du kannst höchstwahrscheinlich oder eigentlich niemals mit dem gleichen Equipment AOE und 1v1. Das wird nicht funktionieren. Höchstens im Low-Level. Kann man nicht umscannen immer, Hokage? Kostet Geld. Kostet dann 5er. Das macht dann 5 Euro, bitte. Viel? Ja. Mehr Geld, als wenn du irgendwo Schlüssel in der Stadt findest und sie zum Fundbüro bringst. Also ein Vermögen. Damn, da wird gerade ein 40 CD-Pad für 4 Milliarden verkauft.
1, 2, 3, 4, 3, 5, 9. Ich meine, dass es 44% CD gibt, ist ehrlich gesagt sowieso schon irgendwie eine Frechheit. Wait, what? Wie kann das Vieh 5... Was? Hä? Wait a minute. Wie viel CD gibt 9? The fuck? 1, 2, 3, 4. Das heißt eine 3 statt einer 5. Und eine 5 statt einer 7. Und es gibt nur 5% weniger Crit Damage als das Bestmögliche? Obwohl es 2 Level hat, die deutlich schlechter sind? Was zum heiligen Bimbam? Das ist ja ultra krank. Wenn man das mit einem Kumpel als Koop macht, würden sich doch 4 Chars each anbieten, oder? Naja, I don't know. Spielt ihr denn dann immer zeitgleich? Spielt ihr immer zusammen, immer zu den gleichen Zeiten? Wird dein Kumpel safe nicht quitten? Was machst du, wenn dein Kumpel quittet? Etc., etc., etc. Auf sowas würde ich mich nicht einlassen. Also du vertraust ihm mit